السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज से Seit heute beginnen die Ijtima'at der Majlis Ansarullah Großbritannien und Lajna Imaillah Großbritannien. Der wahre Geist unserer Ijtima'at besteht darin, wozu man auch seine Anstrengungen bemühen muss, dass eine Bindung zu Allah und eine gegenseitige Liebe und Brüderlichkeit entsteht. Es gibt Wissensprogramme und Wettbewerbe. Diese sollten mit dem Geist an den Tag gelegt werden, dass wir davon etwas lernen möchten und das zu einem Teil unseres Lebens machen möchten. Es gibt auch Sportwettbewerbe und diese finden auch deswegen statt, damit wir für die Einhaltung der Pflichten gegenüber Gott und gegenüber der Schöpfung einen gesunden Körper haben. Sonst weder ist das ein Alter der Ansarullah, dass sie spielen und Sport machen, und ebenso gibt es nach dem Alter von 23, 24 Jahren bei den Frauen auch sehr wenige, die regelmäßig Sport machen oder die ein Interesse daran haben. Der Sinn und Zweck der Sportwettbewerbe besteht also darin, dass wir uns auf unsere körperliche Gesundheit auch Acht geben und nicht nur diejenigen, die an den Wettbewerben teilnehmen, sondern auch andere sollen mindestens spazieren gehen oder auch sich körperlich fit halten und etwas tun, womit sie ihrem Körper etwas Gutes tun und fleißig bleiben. Der Sinn und Zweck dieser Ijtima'at besteht also darin, dass wir unsere religiösen und Wissensfähigkeiten erweitern, diese wecken, erweitern. Sadr Sahib Ansarullah hat mir gesagt, dass und gebeten, dass ich auch die Ansar ansprechen soll und etwas sagen soll. Das Alter der Ansarullah ist ein Alter, in dem der Geist und die Vernunft des Menschen sehr reif ist, und sie selbst müssen eigentlich selbst über ihre Verantwortungen Bescheid wissen und sich darum bemühen, diesen Verantwortungen nachzugehen. Ein reifes Alter zu haben und diese Organisation dieser reifen Menschen heißt Ansarullah, und dass jeder Ahmadi-Mann, der über 40 Jahre alt ist, sollte gemäß diesem Namen seine Verantwortung verstehen, und eigentlich reicht dieser Name aus, um ihn darauf aufmerksam zu machen.
Was sind diese Verantwortungen, die ein Nasir einhalten sollte, ein Mitglied der Ansarullah? Die Zusammenfassung ist in dem Versprechen der Ansarullah enthalten. Erstens, jeder Nasir, also Mitglied der Majlis Ansarullah, jede Person, die der Majlis Ansarullah angehört, sollte für die Festigung des Islams und für die Ahmadiyyat versuchen, mit wahrem Herzen sich daran zu beteiligen. Und die Festigung des Islams geschieht nicht bloß durch das eigene Wissen und die eigene Kraft. Der Islam ist der Glaube, der von Gott gesandt wurde, und gemäß der Lehre ist dies die vollkommene Lehre, und kein Mensch kann in dieser Lehre eine Festigung bewirken, aber was man machen kann, ist sich selbst damit fest verbinden. Und das ist wichtig, dass wir uns mit dieser Lehre, mit dem Islam verbinden, damit wir diesen vollkommenen Glauben, diese vollkommene Religion auch in uns verkörpern und selbst diese angehören. Und das hilft uns, das kann nur passieren, indem wir eine lebendige Bindung mit Gott pflegen. Dafür sollte sich jeder Ahmadi bemühen. Und das Niveau der Ansarullah sollte am höchsten sein. Die Bindung zu Allah kann nicht vervollkommnet werden, solange man keine Bindung mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam eingeht. Das hat uns Allah selbst gesagt und geboten, dass wir auf den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam Segensgebete und Drud und Friedensgebete senden sollen. Das ist sehr wichtig. Ebenso, wenn wir dem verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam angehören und den Treueeid an seiner Hand geleistet haben, dann, wenn wir diese Pflicht erfüllen, nur dann können wir wahrhaft der Ahmadiyyat angehören. In dieser Zeit hat Allah für die Vervollkommnung der Verbreitung des Islams den verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam geschickt. Und der feste Glaube an die Ahmadiyyat mit wahrem Herzen kann dann geschehen, wenn wir für das Tabligh, für die Verbreitung des Islams uns bemühen und beweisen, dass wir Ansarullah sind, also die Helfer Allahs sind. Das ist eine der Verantwortungen. Dann haben sie auch in ihrem Versprechen, in ihrem Eid versprochen, und dass sie der Verantwortung nachgehen werden, und sie haben dazu aufgerufen, dass sie das tun werden, nämlich, dass sie eine treue Verbindung mit dem Khilafat eingehen werden und für den Schutz des Khilafat alles tun werden. Wie geschieht das? Wie können sie das tun? Das können sie tun, wenn die Ansar die Aufgaben des Khilafats versuchen, sich als Helfer daran zu beteiligen und als Helfer dem Kalifen der Zeit zu dienen. Das kann nur dann passieren, wenn die Ansar sich aufmerksam machen, was der Kalif der Zeit sagt. Dafür hat Allah uns in dieser Zeit auch die Segnung von MTA gegeben, dass wir also auch irgendwo weiter weg sitzen können und uns diesem anschließen können, und die Ansarullah sollten sich damit verbinden. Genauso sollten sie ihren Kindern, und auch das haben sie versprochen in ihrem Eid, dass sie ihre Kinder mit dem Khilafat verbinden werden, und durch dieses Mittel sollten sie auch durch MTA neben anderen Tarbiyati-Programmen auch damit ihre Kinder mit dem Khilafat verbinden, damit diese Treue von einer Generation zur anderen weitergeht, damit der Dienst an den Islam und die Aufgabe des Tablighs und der Verbreitung des Islams immer weitergeht, denn die Aufgabe der Verbreitung des Islams wird nach dem verheißenen Messias al-Islam durch seine Prophezeiung die zweite Manifestation bewältigen, nämlich das Nizam Khilafat, das Khilafat-System. Dafür sollten ihre Augen immer auf die Versprechen gerichtet sein, die sie geleistet haben, denn sie haben dies versprochen, dass sie dies tun werden.
Möge Allah allen die Kraft dazu geben. Ebenso, wie ich gesagt habe, findet das Ijtima der Lajna-e-Maila statt. Auch die Lajna-e-Maila haben einen Eid geleistet, welches sie immer vor Augen haben sollten. Es ist eine große Segnung Gottes und eine Güte, dass durch seine Segnung die meisten Lajna-e-Maila, mashallah, auf den Glauben an dem Glauben festhalten und was Glaube angeht, sehr fest sind. Aber jedes Mitglied der Lajna-e-Maila und jede Ahmadi-Frau sollte auch ihre Praxis und ihre Taten so gestalten, wie es das Gebot Allahs und des Propheten ist. Auch die Lajna-e-Maila haben ein Versprechen geleistet, wie ich gesagt habe, welches sie auf ihren Veranstaltungen und Ijtimaat auch wiederholen und leisten, dass sie für ihren Glauben bereit sind, jedes Opfer zu erbringen. Das erste Opfer, was der Glaube verlangt, lautet, dass sie alle ihre weltlichen Wünsche beiseite legen und ihre Taten gemäß dem Glauben verbringen. Eine Ahmadi-Frau sollte an der Wahrheit festhalten. Dann gibt es auch Gebote zur Frau, die der Islam gegeben hat. Diese sollte man einhalten. Die Frau sollte ihre Größe und ihre Würde und ihre Keuschheit wahren, worunter auch die Parda fällt. Wenn eine Ahmadi-Frau darin schwach ist, dann ist sie nicht dabei, ihr Versprechen zu erfüllen. Weder die Furcht vor der Gesellschaft noch die eigenen weltlichen Wünsche sollten einen Ahmadi von seinem Glauben und von den Verantwortungen der Religion fernhalten. Vielmehr sollte jede Ahmadi-Frau ihre Taten und ihre Praxis gemäß der Lehre, die Allah gegeben hat, an den Tag legen. Dann gibt es auch das Versprechen, dass wir immer an der Wahrheit festhalten werden. Jeder sollte darin auch seine Niveaus betrachten, ob wir dabei sind, wirklich an der Wahrheit festzuhalten. Genauso gibt es ein Versprechen, dass wir unsere Kinder erziehen werden. Auch das sollten wir mit vollem Eifer versuchen zu erfüllen, ob unsere Kinder wirklich mit dem Glauben verbunden sind oder nicht. Das Kind, die Mutter, ist das größte Mittel für die gute Erziehung der Kinder und die Mütter sollten sich dementsprechend bemühen. Wenn unsere Frauen dieser Verantwortung nachgehen, alle unsere Frauen, und also Muslim hat gesagt, wenn auch nur 50% dieser Verantwortung nachgehen würden, dann würden wir unsere Nachkommen komplett versichern und beschützen. Wir würden und sie würden deren Glaube sichern. Und das würde dazu führen, dass durch sie, durch die Mütter, die Kinder eine feste Bindung zu Allah haben. Ebenso sollten sie in ihren Kindern den Geist der Opferbereitschaft für das Land und für das Volk einpflanzen. Ihre Kinder sollten sie so erziehen, dass sie die Gesetze einhalten. Das ist die Aufgabe der Mütter. Dass die Kinder wissen, was gut und was schlecht ist. Dass sie für den Fortschritt ihres Landes dienen. Auch das ist die Aufgabe der Mütter. Dass sie die Kinder mit dem Khilafat verbinden, ist auch, genauso wie es die Aufgabe der Väter ist, ist es auch die Aufgabe der Mütter, dies zu tun. Diese große Verantwortung sollte jede Mutter verstehen. Möge Allah auch ihnen die Kraft dazu geben. Genauso findet auch das Ijtima der Nasiratul Ahmadiyya statt. Auch die Nasirat versprechen, die Ahmadi-Mädchen,
einiges und sie sollten auch ihre Versprechen einhalten. Das Alter von 14, 15 Jahren ist ein Alter, in dem man reif wird oder in dem man anfängt zu verstehen, was gut und was nicht gut ist. Und das ist das letzte Alter der Nasrat. Und in diesem Alter gibt es verschiedene Bedürfnisse, die man hat, verschiedene Wünsche, die man hat. Wenn man weltlich ist, dann und sich die Welt anschaut, dann gibt es weltliche Bedürfnisse, die Oberhand gewinnen vor dem Glauben. Deswegen sollte jedes Ahmadi-Mädchen sehr vorsichtig sein und ihr Versprechen mehrmals leisten, damit jedes Ahmadi-Mädchen statt weltlichen Wünschen nachzugehen, hohe Ziele erlangt und versucht, hohe Ziele anzustreben. Und was sind diese hohen Ziele? Die werden in dem Ahd, in dem Versprechen der Nasrat genannt, nämlich, dass wir bereit sind, für den Glauben, für das Land zu dienen und zu opfern, für die Wahrheit, für das Khilafat, jegliches Opfer zu erbringen. Und wenn man dieses Ahd, dieses Versprechen zu einem Teil des Lebens macht und die Ahmadi-Mädchen dies machen würden, dann würden sie ihr Leben beschützen und versichern und würden auch für die Zukunft die Nachkommen sichern und sie mit dem Khilafat verbinden. Möge Allah auch ihnen die Kraft dazu geben. Und die Ijtima'at, die stattfinden, mögen sie segensreich sein. Was Ijtima' angeht, möchte ich danach, nach dieser kurzen Einführung, über einen Geliebten sprechen, der in den letzten Tagen von uns gegangen ist. Vor einigen Tagen ist ein anderer Geliebter von uns gegangen und vor einigen Tagen ein anderer Student der Jamia Ahmadiyya in Großbritannien, ein sehr lieber junger Mann, der fast am Ende des Studiums, des Jamia-Studiums war, und er ist krank gewesen und ist von uns gegangen. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dieses Kind, über das ich berichte, er heißt Mazhar Ahsan und konnte nicht die letzte Prüfung der Jamia abgeben, weil er krank wurde, aber sein Leben war so, als ob er schon ein Murabbi ist, egal ob er die Prüfung gemacht hat oder nicht. Allah hatte diesem jungen Mann einen Eifer gegeben, wie man dem Glauben dienen sollte, wie man durch seine Charaktereigenschaften und durch seinen Zustand gemäß Allahs Geboten sich verhält und diesem nachgeht. Jeder Mensch, der auf der Welt kommt, wird eines Tages diese Welt verlassen, aber glückselig sind jene Menschen, die ihr Leben gemäß Allahs Vorgabe und Geboten verrichten und erfolgreich sind. Auch dieser geliebte Mensch und die Freunde und die Mitschüler und die Lehrer haben mir geschrieben, und das sind nicht traditionelle Sachen, dass er verstorben ist und dass man dann über ihn berichtet, sondern ich weiß persönlich, dass er in seiner Treue und Aufrichtigkeit sehr vorbildlich war. Er war ein Vorbild, was Taten angeht. Möge Allah seine Ränge erhöhen. Dieser geliebte Mensch, der Verstorbene, Marhum, war der einzige Sohn der Eltern. Er hat 2 Schwestern. Und die Eltern, vor allem die Mutter, hat sehr viel Geduld gezeigt und war zufrieden in der Zufriedenheit Allahs und hat ein großes Vorbild gezeigt. Möge Allah ihre Geduld stärken und sie alle, ihnen allen Zufriedenheit und Geduld schenken. Der verheißene Messias al-Islam hat an einer Stelle gesagt, ihr sollt wissen, dass für die Prüfung die beste Salbe, es gibt keine bessere Salbe als das Vertrauen auf Allah, das hilft, um Leid zu heilen, und man sollte immer auf Gott vertrauen.
dieser geliebte Marhum war jemand, der andere zu Geduld aufrief und deswegen und so ging er von der Welt. Man ist natürlich betrübt und traurig, das ist natürlich. माँ बाप बहन भाइयों को सबसे ज़्यादा होता है। Und vor allem die Geschwister und Eltern leiden am meisten इस गम darunter. Aber mit diesem Leid und Schmerz, दुआओं में ढालकर हम मरहूम के diesen kann man in Gebete verwandeln und so für die Erhöhung der Ränge des Marhums bitten und uns in Geduld üben. Möge Allah allen seinen Nahen und Geliebten die Kraft dazu geben. Ich werde nun über ihn etwas sagen. बच्चे को कैंसर Dieses Kind hatte Krebs gehabt से इलाज से उसकी शिफा भी हो गई थी, लेकिन und durch die Segnung Gottes wurde er auch geheilt. Aber dann hat er eine Entzündung in der Brust gehabt und die Ärzte konnten dies nicht sehen, weswegen er dann verstarb. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. मरहूम के परदादा निजामुद्दीन साहब Der Urgroßvater des Marhums, des Verstorbenen, war ein Gefährte des Verheißten Messias al-Islam und sein Nana, Großvater Munawwar Ali Khan Sahib und Großvater väterlicherseits Haji Mansoor Ahmad Sahib waren Darwesh Qadian und er war ein Schüler der Jamia Ahmadiyya, ein Student der Jamia Ahmadiyya. Er war Musi. उनकी वालदा ये कहती हैं, Seine Mutter sagt, मुख्तसर बातें करूँगा, बाज़ ich werde kurz darüber berichten, तफसील में denn es sind sehr ausführliche Sachen, sind sehr emotionale Sachen, die auch vielleicht schwierig sind zu sagen, aber ich werde kurz darüber berichten. Sie sagt, dass er mir Vorschläge gab und wie ein Lehrer war für mich, der mich erzog. Er war zwar mein Sohn, aber wir hatten eine sehr gute, wir verstanden uns sehr, sehr freundschaftlich. Und er wusste, was mir gefällt und was mir nicht gefällt. अक्सर कहती हैं कि मुझसे Sie sagt, dass er के निज़ाम खलीफा sehr oft über Khilafat, über den Kalifen der Zeit, über die Jamaat und vor allem über den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und über seine Gefährten erzählte, über den verheißten Messias sallallahu alaihi wasallam erzählte. टॉपिक उसे पसंद थे। Und das waren Themen, die ihm gefielen. आ जाती बीच में कि थोड़ी देर Wenn auch weltliche Sachen kamen, dann sagte er, wir sollten das weglassen, das interessiert uns doch gar nicht, wir sind religiöse Menschen. ख्वाहिश थी उसकी कि जलसे पर Er hatte den Wunsch gehabt, dass er लेकिन dieses Jahr die Jalsa Salana besucht, एहसास हो गया उसको कि ज़रा मुश्किल होगा। aber er wusste, dass es schwierig sein würde. Deswegen musste er dies am Fernsehen in MTA hören und er schickte alle anderen weg und sagte, ich werde hier alleine, in Glasgow war er, hören und schon für mich sorgen und er schickte alle weg, obwohl er krank war, dass sie die Jalsa besuchen sollten. Er hatte die Angewohnheit, alles selbst zu machen. और कहती हैं कि बीमारी के दौरान इसके मिजाज Sie sagt, dass er während der Krankheit noch mehr Geduld an den Tag legte und nie यहाँ देखा गया। wütend wurde und zornig wurde. पहली बीमारी जैसा कि मैंने कहा Die erste Krankheit, wie ich gesagt habe, das war ein Blutkrebs, Leukämie, und er wurde geheilt. थी, लेकिन अमीर साहब स्कॉटलैंड Er war krank, aber er sagte zu Amir Sahib Schottland, dass er gerne der Jamaat dienen möchte. Und dann begann er Newsletter zu machen und काम करने auch रहता था उनको er war immer in Kontakt mit anderen Dienern der Jamaat किस तरह काम करना है। und erzählte ihnen, wie man arbeiten sollte. इसी तरह नासरात और लजना का इज्तिमा था स्कॉटलैंड Genauso उसने in Schottland, Nasrat und Lajna Ijtima hat er für sie Urkunden designt und andere Sachen gemacht. मुताले करने वाला Und er las die Bücher des Verheißten Messias sallallahu alaihi wasallam regelmäßig. कहती हैं 12 सितंबर Sie sagt, am 12. दोबारा जब इसको September, इन्फेक्शन का हमला हुआ है, als diese zweite Entzündung kam, कहती मुझे बुलाया das waren ungefähr diese Tage, er rief mich und sagte, कहने लगा कि अल्लाह ich soll mich bei ihm setzen und sagte, fangen Sie an, die Segnungen Gottes zu zählen. Und als wir anfangen, die Segnungen Gottes zu zählen, और गिनाए फजल। sagte er, zählen Sie noch weiter. कहती हैं कि मैंने उससे कहा कि अल्लाह ताला के इतने
Und sie sagt, ich sagte zu ihm, ich kann die Segnungen Gottes nicht zählen. Und Mazhar sagte, ich wollte Ihnen nur das sagen, dass man immer die Segnungen und die Güte Gottes vor Augen haben sollte und dankbar sein sollte. Sie sagt, ich verstand nicht, was Mazhar denn sagt und mir sagen möchte, aber er wollte sie darauf vorbereiten. Sie sagt, dass als einige Gäste von Tabshir nach Schottland kamen und Raja Burhan Sahib war auch in Charge dort, er traf Mazhar und war sehr glücklich, dass er gesünder war. Sie sagte, Murabi Sahib, Mazhar möchte gerne der Jamaat dienen, er ist eifrig, er möchte immer der Jamaat dienen, wie er in Zukunft der Jamaat dienen wird, als wenn er Murabi ist. Als er im Oktober 2015 als diagnostiziert wurde, dass er Krebs hatte, sagte er zu seiner Schwester, sag das deiner Mutter, unserer Mutter, sehr vorsichtig, denn ich kann nicht sehen, dass sie weint. Im Krankenhaus betete er, machte Tilawat des Heiligen Koran und hörte die Khutbat auf MTA. Auch online Gedichte, Nazms und Fotos sah er sich an. Und auch mit den Lehrern und Mitschülern redete er. Und mit den Ärzten redete er über die Jamaat und mit den Krankenschwestern über die Jamaat und machte Tabligh. Und er stand immer auf, setzte sich hin, um sich zu behandeln zu lassen. Und erzählte den Ärzten über die Friedenskonferenz, über die Jalsa Salana, über die Aktivitäten der Jamaat immer wieder und machte Tabligh. Hier nach der Jalsa Salana, wenn das Meeting der Murabian stattfindet, auch seine Klasse war dabei bei dem Meeting nach der Jamia und er schrieb ihnen eine Botschaft und sagte, schickt mir alle Punkte des Meetings, damit auch ich diese zu einem Teil meines Lebens mache, weil er selbst nicht teilnehmen konnte. Er liebte das Khilafat sehr und als Raza verstarb, der Student der Jamia Ahmadiyya, dann sagt seine Mutter, ich sah zum ersten Mal, wie er weinte, so auf diese Weise weinte. Und ich war sehr besorgt. Aber er hatte auch die Sorge, dass er plötzlich verstarb und dass die Eltern und der Kalif der Zeit sehr traurig sind bestimmt. Sie sagt, wir sind zufrieden in der Zufriedenheit Allahs und unsere Aufgabe war zu beten, möge Allah dies akzeptieren, es ist seine Aufgabe, ob er das tut oder nicht. Und sie sagt, dass Mazhar uns erzog, auch als er wegging, als er uns verließ, hat er uns erzogen. Am 13. September, am Eid-Tag, hatte er einen Hustenanfall und er ging in sein Bett und man holte den Krankenwagen und er sagte, heute ist Eid, gehen Sie zum Eid und Sie brauchen nicht ins Krankenhaus zu gehen, ich werde Sie selber rufen. Und auch ich werde dort im Krankenhaus die Khutbah Eid hören. Auch in seiner Krankheit wusste er, dass er dies hören möchte.
Morgens verstarb er dann. Mazars Schwester sagt, Mazar hatte eine sehr schöne Stimme und sie hatte morgens einen Alarm im Telefon und sie sagt, als das war die Zeit, als der letzte Atem von ihm lief und am Telefon hörte ich das Asan in seiner Stimme und das war noch emotionaler für uns. Aber das war das Wohlgefallen Allahs. Das war der Beschluss Allahs. Es gibt unzählige Ereignisse, die sie geschrieben haben. Als man über seine Krebskrankheit erfuhr, sagt seine Schwester, er sagte zu mir, dass ich alles ertragen kann, aber nicht, dass meine Mutter weint, deswegen musst du sehr vorsichtig sein, wenn du das ihr erzählst. Und er benötigte anscheinend Rückenmark, aber die Schwester konnte ihm dieses geben und er wurde auch geheilt, aber das war die Vorherbestimmung Allahs. Während der Chemotherapie sagte er immer wieder zu den Ärzten und machte immer wieder Tabligh mit den Ärzten. Er hatte ein großes Vertrauen auf Gott und hatte keine Sorge und sagte immer, dass Allah mich nicht verloren gehen lassen wird. Inshallah, Allah wird ihm im Jenseits seine Wünsche inshallah erfüllen. Ich hoffe, dass seine Wünsche erfüllt werden im Jenseits. Dr. Hafiz Sahib sagt, ich traf in Glasgow Mazar nach seiner Diagnose und ich sah, wie er auf Gott vertraute. Und seine Mutter sagte zu ihm, er sagt immer, man soll die Gütererweisung Allahs immer vor Augen haben. Rafi Sahib aus Glasgow, Frau Benazir Rafi Sahib aus Glasgow sagt, sie ist aus Sri Lanka und Mazars Mutter und seine Schwestern sind sehr nah zu mir und ich lernte sie sehr stark kennen, als er auch Krebs hatte und ich ging ins Krankenhaus und er war sehr geduldig und erzählte über seine Krankheit. Und als er gesund wurde, einige Zeit, da gibt es einen 5 Kilometer Charity Walk in Glasgow, wo er auch teilnahm und sagte, dass es sehr einfach war und ich habe das sehr einfach getan, obwohl er eine sehr starke Krankheit hinter sich hatte. Auch die Chemotherapie ist eine sehr schmerzhafte Therapie. Hafiz Fazl Rabbi Sahib sagt, dass er einen sehr hohen Eifer hatte, um den Heiligen Koran zu lernen und er hat eine sehr schöne Stimme und rezitierte den Heiligen Koran mit schöner Stimme. Und auch vor der Jamia kam er von Glasgow nach London, um Koran zu lernen in der Klasse. Und er sagt, dass er Visumsprobleme hatte, weswegen seine Bildung in der Jamia er nach London kommen musste und immer nach alle 2 Wochen nach Glasgow zurückkehren musste. Und ich sagte ihm, dass du bestimmt sehr darunter leidest.
Und er sagte, das sind Kleinigkeiten für einen großen Zweck und das sind keine Schmerzen, die ich habe, das tue ich für den großen Zweck. Wasim Fazl Sahab, ein Lehrer der Jamia, sagt, Mazhar Hassan war ein sehr seriöser und sehr eifriger Mensch und er zählt zu jenen wenigen eigentlich, die sehr verantwortungsbewusst sind und er war sehr gut, auch besaß großes Organisationstalent und er war ein Prefect jahrelang und als er eine sehr wichtige Aufgabe bekam, fragte ihn jemand, ob er diese Aufgabe denn bewältigen könne und ein Lehrer sagte über ihn, nachdem wir ihm eine Aufgabe geben, müssen wir uns vor Mazhar verstecken, weil er noch mehr seriöser als wir ist und noch stärker seinen Aufgaben nachgeht. Der junge Mann hatte ein sehr hohes Organisationstalent und besaß ein sehr aufrichtiges Khidmat-Talent. Vor einigen Jahren bei den Sportwettbewerben der Jamia wurde er zugeteilt in der Shuba Ziyafat und es gab viele Gäste, die kamen in den letzten Tagen und es wird auch für Mittagsessen gesorgt und er war die ganze Nacht wach und machte die Organisation und verbrachte keine Sekunde im Schlaf und auch am nächsten Tag diente er mit dem Eifer. Nach dem Programm hatte er einen sehr wichtigen und sehr ausführlichen Bericht über diese Shoba geschrieben, was wir auch besitzen. Und durch diesen Bericht haben wir viel verbessern können in unserer Abteilung. Hafiz Mashood Sahib sagt, vor einiger Zeit, als ich mit ihm am Telefon redete, sagte er, dass er schnell gesund werden möchte und als Muballigh der Jamaat dienen möchte. Und er sagte, jetzt, wo ich behandelt werde, habe ich in meiner lokalen Jamaat angefangen zu arbeiten. Und er sagte, dass er in Glasgow im Charity Walk, an einem Charity Walk teilnimmt, wie ich gesagt habe. Malik Akram Sahib Murabi Silsila dort, der dort diente, er sagt, Mazhar Hassan Sahibs Familie, als sie nach Glasgow kam, war ich in Schottland, Murabi Silsila. Als sie die Nacht an dem Tag, als sie in Glasgow kamen, gab es eine Jamaat-Veranstaltung und sie alle waren da und wir sahen, dass Mazhar Hassan Sahib nach dem Salam direkt in die Küche ging und alle Aufgaben in der Küche bewältigte mit der Mannschaft. Vom ersten Tag an bis zur Jamia Ahmadiyya hatte er mit der Moschee einen lebendigen Kontakt und mit der Jamaat und war einer, der nicht so viel redete, ein sehr guter und reiner Mensch, äußerlich wie innerlich. Er verschwendete seine Zeit nicht und wusste, wie man die Zeit verbringt. Und da er in Murabi Silsila war, war er mir sehr nahe und ich sah ihn von sehr nahem. Er hatte hohe moralische Eigenschaften und einer, der mit sanftmütiger Stimme redete und immer alle respektierte. Er hatte den starken Wunsch, dass sein Waqf akzeptiert werde und er in der Jamia Ahmadiyya lerne und Murabi Silsila werde, Muballigh Silsila werde und der Jamaat dienen kann. Und als er in die Jamia aufgenommen wurde, war er so erfreut, als ob er alle Segnungen der Welt bekommen hat. Er hatte eine eifrige und lebendige Liebe zu Allah. Arshad Mahmud Sahib, Guide Glasgow, schreibt, ich war auch Sharjah, Guide Majlis und er war auch vorher, Mazhar war auch in Sharjah früher und nach meinem Aufenthalt in Sharjah, bei dem Aufenthalt in Sharjah nahm er an den Wissens- und Sportwettbewerben und an den Programmen sehr eifrig teil. Und er sagt, das war ein Ort weit weg von der Stadt und wir mussten sehr früh dahin gehen, um Wakarimel zu machen und verschiedene Aufgaben zu machen. Obwohl er ein sehr junges Alter hatte, war er immer eifrig dabei. Er sagt einmal, er hat sehr viel Mut und er sagt, dass auf dem Ijtima ein Wettbewerb der spontanen Rede stattfand und das Thema war
Das war ein schwieriges Thema und auch das Thema, der Wettbewerb und Thema war auch schwer. Es gab keine Vorbereitung und auch er nahm teil und die Khuddam fingen an zu lachen. Aber Mazhar Hassan machte seine Rede fertig und kümmerte sich nicht darum, dass andere lachen. Und er sagte, wenn ich verzweifelt werde, dann bringt es nichts, denn so nur werde ich seriös etwas lernen können. Und er sagte auch, dass auch die Khuddam sehr seriös sein sollten. Er machte sich keine Sorgen, dass andere lachen. Und er sagte, ich muss weiter reden. Egal das, was ich kann. Ein Murabi Silsila, der aus Gambia, der letztes Jahr, Abdurrahman, der letztes Jahr die Jamia vollendet hat, er sagt, dass ich während der Jamia viel Zeit mit ihm verbrachte und durch WhatsApp waren wir immer in Kontakt und er sagt, ich möchte einige Mitteilungen Ihnen zeigen, die er mir nach seiner Krankheit gab. Eine Mitteilung war, ich gehe zwar durch diese Krankheit durch, aber Allah hat mich sehr gesegnet und ich muss sehr dankbar sein Gott gegenüber. Deswegen finde ich es nicht schwer, dieses Leid zu ertragen. Und er sagt, ich denke nicht über die Krankheit nach, sondern über mein Ziel. Und das Ziel ist, wie ich am besten der Jamaat dienen kann. Ein Freund der Murabi wurde Sayyid Samar. Er sagt, er lächelte immer und machte immer andere glücklich. Mazhar Hassan behandelte alle gleich, als ob jeder sein Freund wäre. Es gab keine Entfernung, die er zu irgendjemandem hatte. Und er stritt sich nie mit jemandem. Er hat ein sehr großes Herz, sehr großherzig, machte immer Tabligh, soweit es ging. Auch im Krankenhaus war es berühmt, dass er ein Muslim ist und Tabligh macht. Und jeden zum Islam einlädt. Niemand hatte einen Schmerz aufgrund von seinem Verhalten. Er beschimpfte niemanden. Er half allen mehr als er konnte. Er versuchte alles zu tun, liebte alle. Sahir Mahmoud, sein Klassenkameraden Murabi, er sagt, eine solche hohe Persönlichkeit habe ich 7 Jahre mit ihm verbracht. Er hatte große Vorzüge und Fähigkeiten, die man selten findet. Ein sehr gastfreundlicher Mensch, demütig, immer gutmütig und mit guter Absicht. Und er war Prefect in den ersten Jahren und er hatte die Aufgabe, dass alle rechtzeitig zum Schlafen gehen und so weiter, zum Namaz aufstehen, Sauberkeit und so weiter in dem Hostel und dass kein Streit entsteht. Alles tat er. Und auch einige Schüler, als er dies tat, hatten einige Schüler die Angewohnheit, dass sie lachten. Und einmal war ich ein bisschen hart zu ihm und er kam zu mir und fing an zu weinen und bat um Vergebung. Er war ein sehr sanftmütiger Mensch. Er war einmal hart zu mir und deswegen, als er das spürte, fing er an zu weinen und bat mich um Vergebung. Und er sagt, er brachte mir manchmal das Frühstück, wenn ich länger schlief. Und einmal hatte ich Schnupfen und er holte mir heißes Wasser mit Honig. Und er sprach immer über die Mulakats, die er mit mir hatte. Er sagt, zusammenfassend kann man sagen, dass er ein lebendiges Herz hatte, ein aufrichtiger Mensch, ein demütiger Mensch, ein wahrer Diener der Jamaat und des Glaubens, Taqwa, Rechtschaffenheit besaß er, fleißiger Mensch, alles kann man über Mazhar sagen. Eine Eigenschaft, die er hatte, war, dass er für andere auch das wünschte, was er für sich wünschte. Und als er auch zum Essen etwas mitbrachte, gab er es auch seinen Mitschülern. Er verbrachte sein Leben mit Bescheidenheit. Es gibt in der Jugend viele, die viel ausgeben
Er war bescheiden, er achtete auf Sauberkeit नमाज का और नमाज तहज्जुद का बाकायदगी से एहतमाम करता है, und खाता है, उसे इखलास betete auch das Namaz Tahajjud regelmäßig und auch uns weckte er auf. Er hatte eine Jainamaz im Zimmer und ich sah oft, dass er nachts aufstand und Nafel verrichtete. Ununterbrochen fastete er auch wöchentlich und kümmerte sich um seine Chanda. Er hatte eine Ordnung in jeder Sache und hatte seine Zeit sehr vernünftig aufgeteilt. Neben der Lehre auf der Jamia, in der Jamia hatte er auch die Routine, dass er den Heiligen Koran regelmäßig rezitierte und die Bücher der Jamaat las. Und egal wie das Wetter war, er machte Sport jeden Tag, er las Zeitungen und ruhte sich auch einige Minuten tagsüber aus. Und bevor er schlafen ging, schrieb er immer seinen Tag in seinem Tagebuch. Das waren seine Vorzüge, die er hatte. और खुतबा जुमा के बाकायदा नोट्स लेता, Und er nahm Notizen der Freitagsansprache und डिस्कस करता, diskutierte die Punkte der Khutbah Juma mit seinen Freunden. जमात अहमदिया के सच्चे फिजाई थे, Er war ein treuer, aufrichtiger Diener der Jamaat und konnte nichts hören gegen den Kalifen der Jamaat oder dem Nizam der Jamaat und war immer bereit zu dienen und ermahnte auch andere dazu. Und er betrachtete sich als Soldat des Kalifen der Zeit und so war er es auch. अक्सर कहा करते थे खिलाफत के लिए मैं जान कुर्बान करने के लिए तैयार, Er sagte oft, dass er bereit sich für das Khilafat sein Leben zu opfern. सिर्फ अल्फाज नहीं होते थे बल्कि जज्बात जाहिर कर रहे होते थे, Es waren nicht nur Worte, sondern seine Emotionen zeigten dies, dass er das tun möchte, was er sagt. कैंसर तशखीस हुआ तो दोस्त Als कहते हैं कि Krebs diagnostiziert wurde, sagten die Freunde, dass er uns sagte, wir sollen nicht besorgt sein und Gott anbeten. Er hatte großes Vertrauen in Gott अपने ऊपर एक आजमाइश समझ कर कबूल किया, किसी के und er wusste, dass es eine Prüfung für ihn ist und war nie besorgt oder zeigte sich besorgt vor anderen. शर्जील लिखते हैं, Ein Freund von ihm, Sharjil Murabi Silsila, sagt, dass er ein sehr liebevoller Mensch war, der viele Fähigkeiten hatte und auf anderen immer half. Und er wusste, was das Khilafat ist, was die Rolle und Bedeutung von Khilafat ist, und er hatte ein großes Vertrauen in Gott. Er war bereit, alles für die Jamaat zu opfern. कभी किसी को तकलीफ या नुकसान न पहुंचाते, हर वक्त Und er konnte niemandem Leid und Schaden zufügen und lächelte immer. कोई उन्हें कितना ही तंग करता, कभी गुस्सा नहीं दिखाता, Egal, wenn jemand ihm etwas Leid zufügte, er war nie zornig बातों से इतना und sagte nichts, was या बदगुई करते नहीं देखा, absurd wäre, und niemals sagte er etwas Schlechtes. Er machte alles mit Geduld und mit Verantwortungsbewusstsein und betrachtete keine Arbeit als klein. Er hatte nie wurde er schwach und hatte ein großen Mut und war auch bis zum letzten Atemzug sehr mutig. का मजाक नहीं उड़ाया बल्कि लोगों Er sagt, dass er niemanden verspottete, sondern andere auch dazu ermahnte, dies nicht zu tun. Er hatte solche Eigenschaften, die ein Murabbi haben sollte. के मुमाहिदा Seine Freunde sagen, dass er schon seit der ersten Klasse ein vollkommener Murabbi war und rechtschaffen war. बातों का ख्याल रखने वाले थे, Er achtete auf alle Kleinigkeiten. ट्रिमर की आवाज़ भी मेरी ऊंची है, इसलिए मैं जब लोग सोए Er sagte auch, dass mein Trimmer sehr laut ist, deswegen, wenn andere schlafen, dann benutze ich dies nicht. किसी किस्म का तसन्नो नहीं था, Er hatte keine Künstlichkeit. Er war von innen genauso, wie er von außen war. बात के पाबंद थे, Er achtete stets auf die Lehren des Heiligen Koran. Er hatte sehr gute Notizen gemacht, aber er machte auch Notizen über den Heiligen Koran, über die Übersetzung und hatte ein sehr gutes Wissen über die Übersetzung des Heiligen Koran. जामे के तालिब इल्म रबी बने Ein Schüler der Jamia Ahmadiyya Afaq, der Murabbi ist, der hier lernte, von Pakistan kam er. Er war erst in der Jamia in Pakistan und seine Eltern kamen hierher und deswegen kam er auch hierher. Er sagt, dass einige mich trafen, auch Mazar traf mich und nach 2 Minuten ging er und kam zurück und hatte
Matratze und Kopfkissen und sagte, ich habe das für dich mitgebracht, weil du das nicht hast. Du brauchst es bestimmt. Er sagt, unsere Klasse ging nach Schottland, um ihn zu treffen, und er war sehr glücklich. Als man ihn zu Hause traf, lud er uns ein und hatte Essen zubereitet und sagte, dass wir auf jeden Fall essen sollten. Ein sehr gutmütiger Mensch, der den Geist des Waqfs verstand. Obwohl er jung war, 26 Jahre, und verstarb, aber überall, wo er die Möglichkeit hatte zu erziehen, tat er dies. Wo er die Möglichkeit hatte, Tabligh zu machen, tat er dies. Sehr offen. Bis zuletzt hatte er auf seinem Bett auch etwas immer geschrieben, damit die Ärzte dies lasen und die Krankenschwestern auch mich. Kontaktierte er, und ich hatte auch telefonisch mit ihm gesprochen, 2-3 Mal während seines Krankenhausaufenthalts und zu Hause, und er war immer sehr mutig und antwortete mir. Sehr mutig, und seine Mutter sagte mir, dass in seinem Mund aufgrund der Medikamente er eigentlich nicht sprechen kann, aber als er mit mir sprach, sprach er sehr gut, und ich sagte ihm, er soll sich ausruhen. Aber er war sehr aufrichtig und sagte, nein, mein Mund sagt mir nichts, und Allah hat mich gesegnet und Allah segnete ihn auch, und er wurde auch geheilt. Er war ein sehr treuer Mensch, der den Sinn seines Lebens verstand, ein Ahmadi-Kind. Möge Allah immer barmherzig mit ihm sein, seine Ränge erhöhen. Wir haben ihn immer in der Zufriedenheit Allahs zufrieden gesehen. Möge Allah ihm Platz geben unter seinen Geliebten, unter den Füßen seiner Geliebten. Und mögen tausende solche Waqfin entstehen wie er, die den Sinn so feinfühlig verstehen. Und vor allem seine Eltern, beten sie für seine Eltern und seine Geschwister, seine Schwestern, dass Allah ihnen viel Geduld gibt. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. अभी नमाज जुमा के बाद मैं इनका नमाज जनाजा भी पढ़ाऊँगा, हाजिर है। मैं नीचे जाऊंगा, अब आप यहीं सफ़े दुरुस्त रखें, कर लें। इबादल्लाह रहमकुमुल्लाह, इन्नल्लाह यामुरु बिल अदलि वल इहसान व इताइ ज़िल क़ुरबा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.